Stability AI macht jetzt auch Geräusche. Urheberrechtlich sind Geräusche so eine Sache. Gehört das Quietschen der Reifen dem Fahrer, dem Fahrzeughersteller oder den Bauarbeitern, die den Asphalt auf die Straße gebracht haben? Die gute Nachricht, wahrscheinlich niemandem, denn das Urheberrecht schützt nur etwas, das als persönliche geistige Schöpfung gelten kann. Deshalb dürfte die Debatte um KI-generierte Geräusche auch entspannter verlaufen als die um eben solche Bilder oder Videos. Gleichwohl dürfte eine solche KI zu Umsatzeinbußen bei den Betreibern kostenpflichtiger Soundbibliotheken führen. Die finanziellen Gewinner sind dieses Mal Podcaster, Videocreator, Hörspielgestalter. Endlich profitieren Kreative also einmal von den Fortschritten auf dem Gebiet der künstlichen Intelligenz. Stability AI plant, den Quellcode und Modelle öffentlich zugänglich zu machen, um Entwicklern die Erstellung eigener Audioanwendungen zu ermöglichen.